Liebe Jeferanerinnen und Jeferaner, verehrte Gäste, wir haben heute Gäste, die extra aus Hamburg gekommen sind. Hervorragend. Meine sehr verehrten Damen und Herren, ich darf Sie alle ganz herzlich zum Neujahrsanblasen 2016 hier vor dem Rathaus begrüßen. Zunächst einmal möchte ich dem Posaunenchor unter Leitung von Klaus Wedel und Sohn ganz herzlich für die stimmungsvolle Begrüßung des neuen Jahres bedanken. Wir werden das ja noch etwas weiter genießen dürfen. Jedem Anfang wohnt ein Zauber inne, der uns beschützt und der uns hilft zu leben. Das ist das sehr bekannte Zitat aus dem noch berühmteren Gedicht von Hermann Hesse, Stufen, das ich meiner Ansprache voranstellen möchte. Das Jahr 2016 hat uns nach einem von meinem Balkon aus gesehen fulminanten Feuerwerk am Morgen mit einem sonnigen Lächeln begrüßt und den so lang ersehnten winterlichen Temperaturen. Deswegen lassen Sie uns von dem Zauber des Jahres 2016 umgeben und mitreißen. Lassen Sie uns neugierig und offen und mit freudigem Herzen und zuversichtlich in das neue Jahr gehen. Denn wir dürfen zuversichtlich sein. Denn die allgemeine wirtschaftliche Lage in Deutschland ist gut. Auch in Jever ist die wirtschaftliche Situation durchaus passabel. Und die Finanzlage der Stadt ist durchaus stabil. Meine sehr verehrten Damen und Herren, wünsche ich Ihnen und uns allen ein friedliches neues Jahr, ein gesundes neues Jahr, für Sie persönlich alles erdenklich Gute, vor allen Dingen Zufriedenheit und Glück. Ich danke Ihnen. Herzlich zum neuen Jahr im Namen unserer Kirchengemeinde und wünsche Ihnen allen ein frohes, gesegnetes, gesundes neues Jahr 2016. Die Jahreslosung für dieses neue Jahr, die möchte ich Ihnen nicht vorenthalten. Gott spricht: Ich will euch trösten, wie einen seine Mutter tröstet. Ich will euch trösten, wie einen seine Mutter tröstet. Das ist ein Wort, das davon spricht, sich zu bergen an der Mutterbrust, Rückhalt, Trost, Bestätigung zu finden und zu erfahren, jemand steht mir zur Seite. Und das, denke ich, ist etwas, was wir alle gut gebrauchen können, auch hier miteinander in unserer Stadt und was wir auch immer wieder erfahren, dass wir nicht allein da stehen, sondern einander zur Seite stehen. So segne uns Gott Vater, Sohn und Heiliger Geist. Amen. Thank you.
Der Posaunenchor Jever wünscht Ihnen ein gesegnetes neues Jahr.